Vom Tauer glänzt der Rasen. Beweglicher eilt schon die wache Quelle, Die Buche neigt ihr schwankes Haupt, Und im Geblätter rauscht es und schimmert. Und um die grauen Gewölke streifen Rötliche Flammen dort, verkündende, Sie wallen geräuschlos auf, Wie Fluten am Gestade Wogen höher und höher Die Wandelbaren. Komm nun, o komm, und eile mir nicht zu schnell, Du goldner Tag, zum Gipfel des Himmels fort. Denn offener fliegt, vertrauter dir mein Auge, Du freudiger zu, solang du in deiner schöne Jugendlich blickst, und noch zu herrlich nicht Zu stolz mir geworden bist. Du möchtest immer eilen, Könnt' ich göttlicher Wanderer mit dir, Doch lächelst des frohen Übermütigen du, Dass er dir gleichen möchte. Segne mir lieber dann mein Sterblichtun Und heitre wieder gütiger heute den stillen Pfadmeer.